Ja Leute, heute mal wieder mit einem Audi R8 V10 Performance als Spider-Variante. Genau, wir wollen heute hier natürlich auch mit der NGM-App ein paar Sachen programmieren. Drehzahlbegrenzer raus, dann ein bisschen Knallen wieder, weil das OPF-Modell hat ja gar kein Knallen mehr. Und der Kunde ist auf uns aufmerksam geworden und hat gesagt, er hat da Bock drauf, das selber ein bisschen an seinem Auto mit der NGM-App selbst zu programmieren. Und dafür ist es leider bei dem R8 Performance mit OPF, nicht bei allen Modellen, aber das ist auch einer der letzten, der vom Band gelaufen ist, 2024, Ende 2024. Wenn die R8s OPF haben, sieht man es eigentlich immer ganz gut an den Endrohren. Die ovalen Endrohre hat immer nur ein OPF-Modell. Die trapezförmigen, das ist ja das Vorfacelift, die haben noch kein OPF und die klingen natürlich auch schon in der Serie nochmal einen Ticken emotionaler wie die jetzt. Und wir wollen hier natürlich auch deutlich mehr Sound jetzt rausholen aus der Karre. Und von daher müssen wir hier als allererstes leider die Steuergeräte ausbauen. Das nehme ich euch mal ganz kurz mit. Wir haben jetzt das linke schon ausgebaut. Das rechte werden wir noch analog ausbauen. Man sieht es, man muss hier die Räder runternehmen, dann die komplette Radkastenverkleidung. Wir haben jetzt hier den Halter demontiert. Rathausschale ist schon komplett weg. Da kommt man dann eigentlich ganz gut ran an das Steuergerät. Da sieht man es. Normalerweise wird es jetzt hier drin stecken. Genau, haben wir jetzt schon auf dem Tisch. Das können wir jetzt schon quasi normal lesen und dann eben so bearbeiten, dass wir es dann nachher auch mit OBD schreiben können. Genau, weil wir haben jetzt hier, können wir auch schon mal reingehen. Der OBD-Adapter ist jetzt gerade schon mal dran. Ich habe vorhin schon mal eine ID gemacht. Das kann man eben vorher prüfen, ob die Steuergeräte gelockt sind. Da das jetzt aber einer von den letzten ist, der vom Band gelaufen ist, ja, war das ziemlich klar, dass wir hier einen Bench-Unlock brauchen. Ich habe es trotzdem noch mal gegengeprüft, weil sonst mache ich mir umsonst die Arbeit. Der Adapter hat uns dann, beziehungsweise die App hat uns dann gesagt, okay, hier Bench-Unlock notwendig, damit wir per OBD schreiben können. Den kann man jetzt eigentlich auch dabei noch mal abmachen. Und nachher, wenn dann beide Steuergeräte geunlockt sind, können wir dann auch alles mit der App einstellen. Das sehen wir natürlich danach im Video auch. Ich würde sagen, wir zerlegen jetzt noch mal kurz die rechte Seite und dann, wenn wir nachher wieder alles zusammengebaut haben, connecten wir mal mit der App, zeigen euch natürlich noch mal, wie das Ding sich aktuell in der Serie anhört und dann nachher im Vergleich mit der NGM-App. Ja Leute, wir haben jetzt beim Audi R8 wieder die Steuergeräte eingebaut. Der Audi R8 hat ja 2 Steuergeräte. V10 hat pro Bank sozusagen ein Motorsteuergerät. Die sitzen hier unten drunter, hatte ich ja vorhin schon kurz gezeigt, hat der Marc ja schon gefilmt. Haben wir wieder eingebaut, Auto ist auch wieder zusammengebaut und wir haben auch schon mit der App die erste Variante geflasht. Genau, wir haben den Drehzahlbegrenzer im Stand aufgehoben, dann haben wir ein bisschen Schubknall im Dynamic Mode programmiert und dass die Klappen 100% offen sind im Dynamic Mode. Das Ganze zeigen wir euch jetzt einfach mal einen kurzen Soundfile, wie sich das jetzt anhört. Und dann werden wir noch einmal kurz das Auto auf den Serienstand flashen. Das können wir ja auch easy mit der App hier auf dem Parkplatz machen, damit ihr nochmal einen Unterschied hört, wie sich das Ganze denn im Serienzustand anhört, weil das beim R8 wirklich krass kastriert ist. Und wenn man jetzt halt das mit der App, was wir jetzt schon gemacht haben, macht, ist einfach ein geisteskranker Unterschied. Und danach machen wir nochmal ein kleines bisschen mehr Knallen, weil wir haben es jetzt relativ dezent gehalten, finde ich persönlich am schönsten so. Aber der Kunde hat schon gesagt, er will schon, dass es ein bisschen mehr knallt. Und dann legen wir gleich nochmal Hand an. So. Also Leute, jetzt habt ihr mal das erste Setup, was wir eingestellt haben. Zeige ich euch gleich nochmal in der App, was wir dafür eingestellt haben. Wir flashen jetzt den Hobel aber danach gleich nochmal komplett Serie, damit ihr nochmal hört, wie sich das Ganze dann im Serienzustand anhört. Weil hier OPF-Klappen sind nahezu immer zu bei dem Auto, vor allem im Stand. Und danach wählen wir nochmal eine Stufe aus, die nochmal ein bisschen mehr Knallen hat. Ich, wie gesagt, persönlich finde es ganz geil, wie es jetzt gerade war. Aber wir legen da nochmal eine Stufe nach. Genau, wir gehen jetzt hier nochmal zusammen ins Motorsteuergerät rein. Das hier ist auch schon die Performance-Variante mit 610 PS. Da bieten wir jetzt keine Leistungssteigerung für an, aber eben die einzelnen Optionen. Genau, wir haben jetzt hier, ich gehe jetzt noch mal kurz in die Crackles-Einstellung, weil ich es vorhin schon gar nicht mehr genau wusste. Wir haben jetzt hier Stand 1 Sekunde eingestellt, in negativen Lastwechsel 1 Sekunde und auch während des Runterschaltens. Lautstärke hatten wir jetzt hier schon auf 4 eingestellt und den Ton hatten wir hier auf Medium. Genau, deswegen, ich deaktiviere das Ganze jetzt einfach mal. Den Drehzahlbegrenzer mache ich jetzt auch einfach mal raus. Und die Klappen mache ich natürlich auch wieder Serie. Also im Endeffekt kann man natürlich auch einfach hier hingehen und sagen Reset Configuration. Dann habe ich quasi komplett den Serienzustand. Und dann werden wir jetzt, die Zündung ist eh schon an und drücken jetzt hier noch einmal kurz auf Flash Original. Dann haben wir den originalen Datensatz ohne jegliche Änderungen drauf. Genau, das Ganze dauert jetzt so circa bei dem Auto, weil es ja 2 Steuergeräte sind, so ja, 2 Minuten, 1,5 Minuten. Und wir spulen jetzt hier einfach mal ganz kurz vor. Hier gehen jetzt natürlich alle Fehlermeldungen an, ganz normal. Und wenn das durchgeflasht hat, sehen wir uns gleich wieder.
Dann gehen wir jetzt hier nochmal kurz in die Settings rein und machen jetzt nochmal eine Stufe nochmal härter als vorher oder lauter. Genau, also wichtig, natürlich Drehzahlbegrenzer aufheben, weil das ist ja bei dem wirklich, ja, extrem kastrierend, wenn das Ding mal bis 3000 Umdrehungen dreht. Dann natürlich auch wichtig, Klappe im Dynamic 100% offen und die allerwichtigste Option hier das Knallen. Da haben wir ja vorhin eine Sekunde und 1, oder auch eine Sekunde. Das lasse ich jetzt so auf 1,25 und dann gehen wir jetzt mal auf Stufe 4 und wählen aber die Tonart hart aus. Da werden einfach alle Zylinder ausgeblendet. Bei Medium, glaube ich, sind es 6 oder 7 Zylinder und bei leicht sind es nur 5 Zylinder, die ausgeblendet werden. Deswegen ist jetzt das Schubknallen natürlich nochmal einen Ticken lauter. Genau, das flashen wir jetzt auch nochmal und dann hört ihr gleich nochmal, wie sich das anhört. Ja, das soll es vom Audi R8 auch schon mal wieder gewesen sein. Wir haben ja schon mal in der Vergangenheit ein Audi R8 gefilmt, selbes Modell, nur als RWD und Coupé. Verlinke ich euch oben rechts das Video, falls ihr auch Fahraufnahmen sehen wollt. Da haben wir Fahraufnahmen abgedreht. Genau, wenn ihr einen Audi R8 V10 Performance, am besten mit OPF fahrt und ihr habt Bock auf mehr Emotionen, dann schreibt uns gerne eine E-Mail an die support@ngmapp.com oder schreibt uns auch gerne hier oder DM. Dann können wir euch gerne ein Angebot unterbreiten.